Der Sommer von Friedrich Hölderlin. Das Erntefeld erscheint, auf Höhen schimmert der hellen Wolke Pracht, indes am weiten Himmel in stiller Nacht die Zahl der Sterne flimmert. Groß ist und weit von Wolken das Gewimmel. Die Pfade gehen entfernter hin, der Menschen Leben, es zeigt sich auf Meeren unverborgen. Der Sonnetag ist zu der Menschen Streben, ein hohes Bild und golden glänzt der Morgen. Mit neuen Farben ist geschmückt der Gärten Breite, der Mensch verwundert sich, dass sein Bemühen gelinget, was er mit Tugend schafft und was er hoch vollbringet. Es steht mit der Vergangenheit in prächtigem Geleite.